My stomach is growling, honey. It's gonna make our meat tasty. Let's fire the cook and grill for the rest of our lives. Hier noch eine schnelle Chorizo Sloppy Joe Folge. Ihr, das kennt ihr ja alles noch. Zutaten für den Kuchen. Ja, aus der A-Folge. Wir hatten da ja ein bisschen Soße übrig, ne? So, Käsesoße, Bechamelsoße machen. Ganz genau. Wer jetzt hier nicht so einen Käsekuchen oder hier so einen Nudelkuchen parat hat, hier, Käsekuchen, was sag ich denn da, ne? Und ich weiß wohin mit dem guten Zeug, ja. Der schnappt sich einfach so ein Brötchen hier, so, lunzt es auf, hier, da ist schon eins angeschnitten. Aufgeklappt, Freunde. Und jetzt kann man die Soße auch Sloppy Joe mäßig da drauf wemsen. Ordentlich was drüber geben hier. Oh, ein Klecks geht da noch drauf hier. So, ein bisschen parat legen. Passt noch was in der Mitte hier. So, nicht weglaufen. Bechamelsoße drüber. So, oh, schön käsig, so wie ich es mag. Mmh, ein Porno. So, und jetzt hier Frischkäse nehmen. Ne? Kann man mit Knoblauch spicken, so wie ich es gemacht habe. Einfach Knoblauch mit reinhauen, aus der Presse. Oder einfach normalen Frischkäse nehmen. So, Deckel drauf. Und dann einfach hier Gasgrill hier. Ich habe mal ein bisschen Alufolie drunter gelegt. Indirect Hitzeschild mäßig. Oh, der hat ja keine Indirect Heat hier. Jetzt hat er sie. Und dann einmal drauf. 15 Minuten später auf Fullgas. Sieht das ganze Ding so aus. Ja, sehr lecker. Oh. Eine kleine Resteverwertfolge für euch nochmal hinten dran. Bevor wieder einer meckert, ja, das kann ja keiner aufessen. Oh doch, es geht. Jetzt sägen wir das ganze Gerät schön an hier. Knuspriges Brot. Oh ja. Johnny's Juicy Sloppy Joe Cheesy. Ja. Diesmal in Größe, die man auch sofort in den Hals kriegt. So, ballert's euch rein, Freunde. War lecker. Hier ist ein kleines Brot hinterhergewemst noch. So, Boys and Girls, bis bald. Ballert euch ein und lasst eure Girls nicht heiß werden oder kalt werden. Bis bald. Und heizt euren Girls immer ordentlich ein. Ich habe das Gefühl, nächste Woche kommt vielleicht wieder ein Ninja vorbei.